Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von, ja, was eigentlich? Pokémon. Ich war am Donnerstag live von 18 bis nicht ganz 21 Uhr, ich glaub 20:15 Uhr. Ja, doch. Ja, doch, das könnt gehen. War ich live, wir sind immer live, Dienstag und Donnerstag zwischen 18 und 21 Uhr in etwa, dass ihr kriegen könnt. Ja, was haben wir gemacht? Ich hab eine kleine Zero to Hero gemacht mit einem Pokémon, und zwar dem lieben kleinen Cufant. Ja, was haben wir gemacht? Jo, ich hab da ein Cufant. Hier, Cufant. Hier, Ditto. Und dann, pum, Fusion! Und daraus kommt dann ein Patinaria, Naraya. Oh Gott, der Name. Der hat mich im Stream schon gefuchst. Genau. Das haben wir bisher gezüchtet. Muss man uns geschwind anschauen. Weiter im Text, ja, noch gar gescheites Pokémon. Hopp, hopp, hopp. Hui. Es ist immer, wie wir gesagt haben in Deutschland, wir brauchen Eier. Mehr Eier. Fraktion über keinen. Ein Pokémon hat ein Ei bei sich getragen. Das freut mich aber zutiefst. Ab der Lader. Das Eierbrüten ist manchmal echt lästig. Aber wir brauchen mehr davon. Mehr oder weniger. Okay, zuerst sagst mehr und dann was weniger. So, jetzt aber shiny. Ich bin jetzt kein hyper-duper Competitive-Spieler nicht. Ich bau mir halt ein Team aus Pokémon, die wo ich mag, und versuch dann ein bisschen competitive damit zu spielen. Ewigstein. Oh na, Cufant! Oh mein Gott! Das hab ich Ewigkeiten nimmer gesehen. Es kann jetzt dauern bis zur Perfektion. Es kann jetzt lang dauern. Je nachdem, wie viel Glück das wir haben. Und danach kam dann das raus. Angriff hoch, Spezialangriff runter. Ergibt Sinn. Wir haben einen physischen Angreifer. In was investieren wir denn die anderen Werte? Gucken wir mal, Pantinara nochmal anschauen. Der höchste Basiswert ist KP, gemeinsam mit Angriff. Danach kommt eigentlich Spezialangriff, Spezialverteidigung und Verteidigung. Und wenn wir jetzt einfach noch Mantöre, Mantöre. Boah, das ist so cool. Da machen wir einfach Full Angriffsinvest. Und dann machen wir vielleicht noch Spezialverteidigung. Oder? Na, Full Angriff und KP. Full Angriff und KP. Das hat sogar er gesagt. Der Name passt viel besser zu ihm. Genau. Wundervoll, oder? Ist doch toll. Genau. Ja, was haben wir gemacht? Wir haben so gezüchtet, dass die IVs ungefähr so passt haben, wie man sich vorgestellt hat für das Pokémon. Und ja, genau, haben wir dann noch die IV-Verteilung gemacht. Für jedes besiegte Noctu erhalte ich 2 Punkte. Dann steigt der Pfeil, beziehungsweise der orange Punkt, dehnt sich dann nach oben aus, bis das ganz oben bei KP ansteht. Genau. Wenn er mir jetzt das Item da noch gibt, ein Machtreif, verdoppelt sich dieser Wert. Das heißt, es sind nicht nur 2 Punkte, die wo bei jedem besiegten Pokémon einfließen, sondern 4. Noctu! Noctu! Hallo! Fürs Farmen von den ganzen EVs schalte ich die Animationen für die Attacken aus. Weil's sunscht noch länger dauert, weil's so schun dauert. Tschüss. Na, is awwer egal. Is awwer egal, ich hab ihm das falsche Item geben. Ich hab ihm Angriff-Machtring, ich hab ihm en Machtreif geben für Angriff und trainier KP bei Noctu. Ich bin schun widder dumm, awwer es is egal, weil die zwo Werte braucht ma sowieso. Noctu! Ja, ja, in der Zwischenzeit haben wir en Haufen Noctus besiegt. Zwei, drei Stück in etwa 54, glaub ich. Auf alle Fälle, ja, wenn wir dann damit fertig waren, schaut das Endergebnis so aus. Die Werte passen. Item hat's aa. Das Team is soweit fertig. Bin zufrieden. Gut. Genau. Und dieses wunderschöne Tierchen haben wir dann noch e bissel hochgelevelt mit e paar EP-Bonbons und haben wir schlussendlich noch e paar Attacken beigebracht, die wo mir ins Moveset eipasst haben. Genau. Offensivweste dazu. Fertig ausgestattet. Noch net gedynamaxt gelevelt, noch nicht gedynamaxt eingetragen. Ich weiß noch net, ob ich's als Dynamax-Pokémon spar. Muss ich noch überlegen. Auf alle Fälle war's das eigentlich dabei schun mal. Mir hat's riesen Spaß gemacht und es wird öfter noch e paar solche Pokémon-Streams geben. Falls ihr Interesse habt, Pokémon-Streams wären dann am Donnerstag bei mir. Am Dienstag Streams mit Manuel für Formel 1. Und ja, bis dahin, vergnügt enk auf YouTube, vergnügt enk auf Twitch, vergnügt enk auf Instagram oder Discord. Ich wünsch enk e wunderschönes Restwochenende und bis dann. Arrivederci und ciao.